Okay, grüßt eich zu GTR 2. Und ich werd wieder e paar Runden rennen. Zudem hab ich mir wieder was vorbereitet. Und zwar hab ich mir vorbereitet, wir fahren diesmal, pass auf, mit dem Ferrari 360 GT Modena. Das ist das Ding da. Und wir fahren diesmal in Australien beim Winton Grand Prix. Und die Strecke ist 3 Kilometer lang. Zuletzt sind wir doch von Holland. Da war die Strecke 4,3 lang. Ja gut. Zudem fahren wir diesmal Runden, und zwar 10. Das langt. Und da hab ich auf T gedrückt, gell? Stärke 105. Aggressivität wütend. Das heißt Action. Denn man muss sagen, die Strecke ist nicht besonders spektakulär, gell? Keine besonderen Schikanen oder so. Pass auf, Wetter ist schön. Sonne. Kein Regen. Haben wir bisher noch nicht gehabt, gell? Regen. Da dreihn wir auf, mal voll. Und, muss ich dazu sagen, ich hab Ding aufgedreht. Den Tag- und Nachtwechsel. Davor war der auf zweimal so schnell und jetzt ist er auf 10-mal so schnell. So, letzter, gell? Ich starte mal als Letzter. Was sagt die Ampel? Ab geht's. Ich schau mal. Oh. Dieser blöde Hund. Jetzt fährt er mir weg. Moment. Namen. Damit ich mich auskenn. Und wir fahren diesmal gegen Porsche, gell? Gegen einige. Ja gut, bin 17. Und wir haben 10 Runden Zeit, um Erster zu werden. Mal schauen, ob das hinhaut. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Alter, was ist los? Ein Unfall. Wo? Wer ist das? Der Frederik. Geh weg, Alter. Komm hin. Jawohl. 15. Das war der 14. 15. Jetzt bin ich 14. Der Holzer. Ich hab ihn gerammt, das sagt er. Und ich bin 11. Hinter Montermini. Und scheint, dass ich vorbeikomme, gell? Wenn möglich, ohne Beschädigungen. Und da muss ich dazu sagen, der Ferrari hat ein saugeiles Cockpit. Aber ich kann im Moment nicht reinschauen. Sonst haut's mich runter. Da vorne wird's schwer, gell? Vorbeizukommen. Scheiße. Vielleicht innen. Außen? Auch nicht. Wobei. Oh, tut mir leid. Entschuldigung. War keine Absicht. Bin aus Versehen aufs Gaspedal gekommen. Kann passieren beim Rennen fahren. Auf jeden Fall bin ich 10. Und vor mir ist Lur. Heißt der so? Beschissener Name. Und der Vasilev. Schnauze voll davon. Weiß gar net. Glaab net, oder? Wobei. Kannten eventuell alle sei. Ja, hau di hin. Ich muss da immer e bissje vom Gas runnergehe, gell? Dann haut mi ossi. Aber ich komm anne. Und hinten hab ich en Vorsprung, gell? 2,4. Alter, verbremst. Scheiße. Jetzt werd ich fast eingesaust. Es wird eng. Okay. Geh weg. Jetzt bin ich Achter. Und Van Lagen is vor mir. Wahrscheinlich en Holländer oder Belgier oder so. Sechster. Jawohl, Fünfter. Wird schon. Aber die vordern schun, die sind schon weiter weg. Da vorn seh ich noch en Ortelli, en Dritten, aber der Zweite und der Erste über alle Berge. Oh, schön. Verbremst. Kann doch mal schnell passieren. Und ich hab noch e bissje Zeit, gell? Wir sind erst in der vierten Runde. Jetzt hat. Jawohl. Das heißt, wir starten als Vierter in die fünfte Runde. Aber ich glaub, das wird schwer, gell? Da noch viere zu kommen. Der is 2,4 vor mir. Ortelli. Was hat der für e Auto? En Porsche oder wie? Und der macht ganz schön Bunker, Alter. Schon wieder Gas gibt. Ein Irrer. Das heißt, ich muss besser fahren, gell? So zum Beispiel net. Aber man muss sagen, gell, die Strecke ist ziemlich leicht. Nach ein paar Runden kennt man's auswendig. Scheiße, verbremst, gell? Ich bin von der Rolle. Neue persönliche Bestzeit. Gottes Willen. Ich fahr wie ein Besoffener. Was ist los? Fahr wie ein Gestörter. Aber hab e bissje Zeit gut gemacht. Da vorne. Nach hinten hab ich Vorsprung, gell? Und zwar 4,7. Nach vorn geht noch was. Es geht noch was. 2 Sekunden. Bin dran. Jetzt, wenn ich noch einigermaßen gut fahr, kannt ich eventuell Dritter werren. Ich glaab, die ersten zwo erwisch ich nimmer. Jetzt vielleicht Windschatten. Und? Noch net. Net ganz. Jetzt hat's. Noch net ganz schön. Er kämpft. Der sagt er. Oh. Scheiße. Ja, ich bin im Moment e bissel stark, gell? Muss mich konzentrieren. Bleibt spannend. Ein Kampf um den dritten Platz. Hinter mir is keiner mehr, gell? 10 Sekunden Vorsprung. Da bin ich wieder. Bortelli. Bin der Albtraum. Hob en. Ich hob en. Diesmal ohne Probleme. Und der Zweite hat auch schon fast 20 Sekunden Vorsprung. Die schaff ich nimmer. Acht Runden. Ich glaab, da geht nix mehr. Muss zugeben, vom Tag-und-Nacht-Wechsel merk ich aber nix, gell? Zehnmal so schnell. Oh. Er is wieder da. Bortelli is zurück. Der gibt noch net auf. Und nach vorn schön. Der Vorsprung ist geschrumpft auf 13 Sekunden. Weiß net, haben wir da noch Hoffnung? Kann das sein? Nach hinten ein bissel Luft gekriegt, gell? 2,7. Und die neunte Runde. Ich glaab, da vorn seh ich en, oder? Wo das? Oh, schön, was ich treib. Gottes Willen. Aber es war ein Ausversehen. Wenn man absichtlich abkürzt, dann schreit er. Wenn man sich verbremst, net. Er hat wieder 16 Sekunden. Und nach hinten hab ich zwei. 2,3. Na gut. Passt schon. Aber ich glaab, langsam, gell, merkt man's, oder? Wie sich der Tag ändert. Man schon. Oh, Scheiße. Eingeknallt. Aber dafür geht's in die letzte Runden. Letzte Runden, die 10. Wer ist das da? Ach so. Ein paar Langsame. Wir sind am Überrunden. Und nach hinten haben wir Luft, gell? 4 Sekunden. Oder? Jawohl. Passt schon. Es wird auf jeden Fall ein verdienter dritter Platz, gell? Haben wir uns verdient. Okay, überrundet. Und der Erste ist im Ziel. Ich komm mal gleich. Jawohl, da ist. Und ich werd Dritter. Beim Großen Preis von Winton. Jawohl. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Dankeschön. Jetzt kann ich kurz einmal das Ding zeigen, gell? Das Cockpit. Schaut ja so aus. Mit Kamera schön nach hinten. Als Rückspiegel. Ist geil. Und das Display ist blau beleuchtet. So, wir fahren noch die Ehrenrunden, gell? Und müssen dann in die Box rein. Allerdings weiß ich gar nicht, wo die Box ist. Ich glaub, das müsst normal ausgeschildert sein, oder? Glaub ich mal. Ich hab da ehrlich gesagt gar nicht so aufgepasst. Irgendwo muss es reingehen. Seh nix. Vielleicht da vorne da. Pass auf. Siehst du was? Ah, nix. Oder? Da ist. Jawohl. Gut, fang jetzt an, den Wagen abzubremsen. Warum? Ich bin noch gar nicht da. Fang jetzt an zu bremsen. Jetzt, da ist er. Okay, wir werden Dritter beim Winton Grand Prix. Verdient, gell?